Guten Morgen, Hotdog und am Morgen eines Hochsommertages. Tropische, sternenklare Nächte, in die man die Füße halten kann, ohne zu frösteln. Und am Tag scheint die Welt stillzustehen in der heißen Sonne. In manchen Kirchenliedern ist der Hochsommer, die liebe Sommerzeit, ein Bild für die Ewigkeit, so stellt man sie sich vor, unbeschwert, leicht, üppig. Ich habe, wenn ich da durch die Weinberge gehe, die hochstehen und die Hitze flirrt so richtig, dann habe ich Summertime and the living is easy im Ohr. Und da ist die zweite Strophe, beschreibt den Aufbruch in das Erwachsenensein hinein. Aber für mich klingt da auch ein bisschen der Aufbruch, der letzte Aufbruch mit. An einem dieser Morgen wirst du aufbrechen singend und du wirst deine Flügel ausbreiten und in den Himmel aufsteigen. Komponiert hat es George Gershwin, der US-Amerikaner russisch-jüdischer Herkunft. Und legendär gesungen hat es Ella Fitzgerald, die schwarz-amerikanische Sängerin. Die beiden mögen mir meine Version nachsehen. Summertime and the living is easy Fish are jumpin' and the cotton is high Your daddy's rich and your ma is good looking So hush, little baby, baby, don't you cry One of these mornings you're gonna rise up singing Then you'll spread your wings and you take to the sky But until that morning There is nothing can harm you With daddy and mommy standing by Seid behütet und nun schauen wir, wie weit die Sonne ist. Hier kommt sie für euch. Joachim Hall Da02 Le Head Strauss Sings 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 Sons Sings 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 Untertitelung des ZDF, 2020